Herzlich willkommen bei History Now, auch an diesem Sonntag wieder mit einem Galileo History Spezial. Diesmal steht das Essen der Jahrhunderte auf der Speisekarte. Da hatten wir ja hier in Europa so einiges zu schlucken. Von Hirsebrei zu Tiefkühlpizza, von Grünkerngrütze zu Sushi, von Schafsinnereien zu Cheeseburgern. Jumbo Schreiner nimmt sie jetzt mit zu seinen historischen Tafelfreuden. XXL. Zurück auf dem Schloss von Jumbos Familie. Noch 2 Urahnen hat Jumbo in seiner Ahnengalerie. Der nächste ist Franz Schreinerkopf. Er lebte gegen Ende des 19. Jahrhunderts zur Zeit des Kaiserreichs. Jetzt mal raus mit der Sprache. Ende des 19. Jahrhunderts. Was gab's denn Neues? Das Gravierendste, der Adel wurde verdrängt durch das Bürgertum. Und genau so wurde auch gekocht. Gut bürgerlich. Inspiration holte man sich, ganz klar, in Frankreich. Und vor allen Dingen wurde wieder gemeinsam gegessen. Alle um einen Tisch. Gut bürgerlich eben. Jumbo macht sich auf den Weg nach Rheinland-Pfalz. Im Freilichtmuseum in Bad Sobernheim gibt es ein Haus mit einer Originalküche von 1890. Jumbo hat eine Verabredung mit dem Koch Walter Bauhofer. Seine Spezialität: die Küche des späten 19. Jahrhunderts. Walter, was machen wir denn heute Lustiges aus dem 19. Jahrhundert? Heute bereiten wir uns Froschschenkel zu. Wir machen einen Stockfisch. Wir machen einen Hasenpfeffer. Hasenpfeffer? Jawohl. Ich nehme an, Hase. Hase. Wildhase, zerlegt, mariniert und mit Blut gebunden. Der Walter ist einfach so gut zu mir. Lauter Sachen, die ich mir immer zum Geburtstag wünsche. Stockfisch, Froschschenkel, Hasenpfeffer. Freunde, bin ich im 19. Jahrhunderthimmel? Das ist ja ein Wahnsinn. Jumbo hat noch einiges zu schlucken. Es erwarten ihn Hasenbraten in Schweineblut, gebratene Froschschenkel und Ochsenschwanzsuppe. Wie wird ihm das Essen seiner Vorfahren schmecken? Und 2. Das Knie. Los geht's mit dem Arme-Leute-Essen der Küstenbewohner. Stockfisch. Dazu braucht Jumbo Muscheln, Öl, Schalotten, Butter, Sahne, Gewürze, Weißwein, Thymian und Petersilie. Stockfisch ist keine eigene Fischsorte, sondern getrockneter Kabeljau. Vor dem Verzehr muss man ihn einen Tag lang in Wasser einweichen. Der schaut so grauenvoll aus, dass ich ihn gar nicht anfassen möchte. So ist er, wenn er trocken ist, ne? Ganz genau. Das ist getrocknet und gesalzen. Damit macht man ihn haltbar. Konservierung. So wie der aussieht, kannst du den auch 2035 noch essen. Trocken gelagert kann man Stockfisch 2 Jahre aufheben. Diese Lagerfähigkeit machte ihn für arme Leute erschwinglich. Und man konnte ihn auch weit entfernt der Küsten kaufen. Zum Fisch kommen Muscheln dazu. Und die Miesmuscheln, die habe ich schon vorbereitet, die sind schon geputzt. Diejenigen, die beschädigt sind, die eingeschlagen sind, sind aussortiert. Das muss man vorher schon wegmachen. Und alle die, die nach dem Gar noch geschlossen sind, die muss man auch wegmachen. Weil sonst Fischvergiftung. Dann geht es dir morgen vielleicht nicht so gut. Stockfisch mit Muscheln war ein typisches Seemannsessen, denn auch Muscheln waren damals sehr billig. Walter kocht sie in Weißwein mit Suppengemüse. Und zwar auf dem Originalherd. Der wird zwar immer noch mit Holz befeuert, ist aber schon deutlich moderner. Ja, das ist schon Highglas. Das sieht man hier an den Röhren, das gab es nicht an allen Herden früher. Ohne Röhre geht kein Braten. Und der Braten ist ganz typisch für die gutbürgerliche Küche Ende des 19. Jahrhunderts. Es ist wichtig, dass wir hier gleich einen Deckel drauf machen, damit die Muscheln schnell ins Jenseits befördert werden. Aus dem Muschelsud macht Walter ein Sahnesöschen. Den Fisch lässt er nur noch kurz in Weißwein dünsten. So, jetzt lässt man den mal aufkochen und dann lässt man ihn unterm Siedepunkt ziehen. Man sagt auch pochieren. Da würde ich sagen, das wird so wahrscheinlich so 70, 80 Grad sein, oder? Ganz genau, 80 Grad, 85 Grad. Weil wenn es kochen würde, würde der Fisch zerfallen. Das ist quasi Saunatemperatur. Im Grunde genommen könnte man auch den Kabeljau in die Badehose stecken und in die Sauna gehen. Für die Froschschenkel braucht Walter Tomaten.
Lorbeer, Nelken und Pfeffer. Außerdem Butter, Thymian, Knoblauch, Zwiebel, Lauch, Sellerie und Karotten. Zur Jahrhundertwende war die französische Küche groß in Mode. Daher waren auch Froschschenkel hierzulande beliebt. Walter, wenn ich mir jetzt so eine Fußballmannschaft aus Froschschenkeln zusammenbauen möchte, wie viel muss ich ausgeben? Ja, kommt drauf an. Wenn der Torwart auch aus einem Frosch sein soll, Ja. braucht man 11 Ja. und da kostet Stück ungefähr 1 Euro. Sprich, die Mannschaft kostet ohne Trainer 11 Euro. Gebratene Mannschaft, Froschschenkelfußball, 11 Euro. Ohne Auswechselspieler. Das ist gar nicht so teuer. Ich habe gedacht, das ist viel teurer. I wanna get physical. Let's get on eins und streck und 1 und 2. Das Knie gestreckt. Jumbo ist sichtlich fasziniert von den Froschschenkeln. Hey! Froschschenkel galten als schick und waren ein normales Essen des Bürgertums. Walter brät sie in Öl an und mit etwas Butter für den Geschmack. Die Froschschenkel haben wenig Fett. Also wenn es jetzt ein Stück Schwein wäre, dann wäre das egal, wenn es etwas länger in der Pfanne bleibt. Aber bei diesen Froschschenkeln, genauso wie beim Geflügel, darf man das nicht zu lange garen. Sobald die Froschschenkel gar sind, brät Walter die gewürfelten Tomaten mit gehackten Kräutern und Knoblauch in Öl an. Dann gibt er erst wieder die Froschschenkel dazu. Für uns bedeutet das Zwischengang, Froschschenkel, erledigt. Jetzt zum Hauptgericht. Walter braucht dafür Hasenkeulen, Schweineblut, Rosmarin, Sahne, Rinderfond, Lorbeer und Wacholder, Zwiebeln, Thymian, Petersilie, Suppengemüse, Cognac und Rotwein. Die Keulen mariniert Walter mit Rotwein, gewürfeltem Suppengemüse, Thymian, Rosmarin, Wacholderbeeren, Lorbeerblättern und Zwiebeln. Sinn dieser Geschichte ist das, dass dieser Rotwein, diese Säure, die lockert dieses Bindegewebe von diesem Hasen etwas und dann wird er zarter. Außerdem verfliegt durch die säurehaltige Marinade der kräftige Wildgeschmack. Weil die Marinade eigentlich 24 Stunden ziehen muss, hat Walter fertig marinierte Hasenkeulen mitgebracht. Die brät er scharf in Öl an. Und wenn es jetzt schön Farbe hat, dann müssen wir das flambieren. Hier jetzt. Hier. Okay. Flambieren heißt die Keulen mit Alkohol übergießen und anzünden. Walter nimmt Cognac mit 40% Alkohol. Und beim Flambieren müssen wir jetzt aufpassen, dass wir uns die Haare nicht verbrennen. Ja, du. Ich nicht. Durchs Flambieren verfliegt der Alkohol. Yes! So kocht Ozzy Osbourne. Trotzdem nimmt das Fleisch die Aromen des Cognacs auf. Flambieren dient also der Geschmacksverfeinerung. Entdeckt hat man diesen Effekt im Jahr 1896 durch Zufall, als Krebs bei der Zubereitung Feuer fingen. Der Backofen hat jetzt ungefähr 180 Grad und da kommt der Hase jetzt für eine gute Stunde rein. Deckel zu, Hase tot. Jumbo, jetzt machen wir die Bindung für die Soße, für den Pfeffer fertig. Für die Hasensoße verrührt Walter Schweineblut mit Sahne. Das Blut verdickt die Soße des Hasenpfeffers. Also da tue ich mir jetzt echt schwer mit der Blutsuppe da. So. Und so sehen die fertigen Gerichte aus. Das arme Leute essen Stockfisch mit Muscheln, die Vorspeise des Bürgertums, Froschschenkel und der Hauptgang des Bürgertums, Hasenpfeffer. Heute kochen wie im 19. Jahrhundert
ist so überhaupt nichts dabei, auf was ich mich wirklich freue. So schlimm wird's ja vielleicht gar nicht. Zuerst probiert Jumbo den Stockfisch. Es hat schon so einen ganz schweren, salzigen Eigengeschmack. Allerdings großer Respekt vor dieser Soße. Die Soße reißt diesen Fisch komplett aus der Versenkung. Die ist nämlich sensationell und für mich ist die Soße besser wie der Fisch. Weiter geht's mit den Froschschenkeln. Kermit, es tut mir leid. Die gelten heute noch in Frankreich als Delikatesse. Weil es in Europa nicht genug gibt, werden jährlich rund 7000 Tonnen aus Asien importiert. Das hat wirklich sehr viel vom Geflügel. Absolut. Ja, obwohl extra in den Teich würde ich für Froschschenkel nicht springen. Bestimmt nicht. Und wie schmeckt der Hasenpfeffer? Das ist echt eine Überraschung. Für mich hat es gar keinen Wildgeschmack. Und über was ich richtig froh bin, das Blut schmeckt man überhaupt nicht. Jumbos Gesamtfazit zur gutbürgerlichen Küche Ende des 19. Jahrhunderts. Ich bin froh, dass hiermit das 19. Jahrhundert vorbei ist. Zurück in Jumbos Farm. Zurück auf Schloss Tafelberg. Jumbo zieht Resümee aus seiner kulinarischen Reise. Das Essen der letzten 4 Jahrhunderte. Eine Katastrophe jagt die andere. Hier gilt es anzumerken, dass die einfachen Gerichte nicht immer die schlechtesten waren. Trotzdem bin ich froh, dass ich im 21. Jahrhundert lebe.